Volksfeststimmung im Zentrum von Barcelona. Hunderttausende Katalanen begehen den 300. Nationalfeiertag der Region im Nordosten Spaniens. Die meisten erscheinen deshalb in den Nationalfarben Gelb und Rot. Der Tag ist für die Demonstranten allerdings mehr als ein großer Jahrmarkt. Er soll auch ein Zeichen für die Unabhängigkeit setzen. Auf zwei zusammenlaufenden Hauptstraßen versammeln sie sich auf einer Länge von insgesamt 11 Kilometer. Von oben sieht es aus wie ein V, V für Victory, Sieg. Eine Anspielung auf das am 9. November geplante Referendum, das die spanische Regierung als illegal zurückweist, zum Ärger der Demonstranten. Ich bin hier, weil ich möchte, dass man uns wählen lässt. Darauf haben wir einen Anspruch. Naja, und die Menge hier zeigt, dass die Katalanen das wirklich wollen, demokratisch wählen. Deswegen stehen wir hier. Wir haben eine eigene Kultur, eine eigene Sprache. Schon seit 300 Jahren warten wir auf die Unabhängigkeit. Wir unterscheiden uns von Spanien, auch wenn es Europa schwerfällt zu akzeptieren, dass wir ein eigenes Land sein wollen. Wir sind viel europäischer, viel näher dran an Europa. Der Wunsch nach einer Abspaltung von Spanien ist in Katalonien erst in den vergangenen Jahren deutlich stärker geworden. Für Ärger sorgt eine Entscheidung des Madrider Verfassungsgerichts. Es hat Teile der mühsam erkämpften Autonomie Kataloniens für illegal erklärt. Außerdem glauben viele, dass es ihnen in einem unabhängigen Katalonien wirtschaftlich besser ginge.